Bonsoir tout le monde, bonsoir. Bon, j'attends, il va traduire. Guten Abend allerseits. Ich muss warten, bis der Übersetzer startbereit ist. Alors je reconnais des visages. Ich erkenne einige Gesichter, mais pas beaucoup. Hein? aber nicht viele Gesichter. En tout cas, je suis très heureux ce soir d'être au milieu de vous. Es ist für mich eine große Freude, da zu sein, mitten unter euch. Ça fait bien longtemps que j'ai entendu parler de l'église de Bâle. Und ich habe schon viel gehört von der Gemeinde in Basel, PO Basel. Je suis déjà venu 2 fois dans l'ancienne église. Und ich war schon zweimal in der alten Kapelle, wo wir noch in der Adulam-Kapelle waren. Juste pour rendre visite, hein, j'ai pas prêché ces jours où je suis venu. Da kam ich einfach, um euch zu besuchen. Ich habe da nicht gepredigt. Et aujourd'hui, je suis là et je suis vraiment très heureux de pouvoir vous partager ce que le Seigneur a mis sur mon cœur. Und für mich ist es heute eine große Freude, hier zu sein und euch mitzugeben, zu teilen, was der Herr auf mein Herz gelegt hat. Alors j'aimerais juste qu'on puisse prier ensemble Und wenn ihr einverstanden seid, werden wir noch beten. pour que la parole n'aille pas simplement en haut et disparaisse dans l'air, Damit das Wort Gottes nicht nur bis zur Decke geht oder hier im Raum bleibt oder durch das Fenster rausgeht. mais que la parole puisse autant pénétrer mon cœur à moi que votre cœur à vous. Sondern heute Abend ist mein Gebet, das Wort Gottes wirklich dein Herz, auch mein Herz berührt und erfassen kann. La Bible nous dit que la parole de Dieu ne revient jamais sans avoir fait son effet et accompli son œuvre. Die Bibel sagt uns, dass das Wort Gottes nie gesendet wird, ohne etwas zu vollbringen. Mais quelque part, notre cœur est aussi comparé à une terre. Und es wird gesendet für das, was Gott geplant hat. Und unser Herz ist wie ein Boden, Erde. Et selon la terre, eh ben, la semence va porter du fruit ou ne va pas porter de fruit. Und auch wenn der Same gut ist, es kommt auf den Boden drauf an. Schlechter Boden kann nichts produzieren, aber guter Boden kann etwas produzieren mit einem Samen. Et nous avons chacun besoin de nous de préparer notre terre, notre cœur à recevoir. Und wir müssen heute Abend unser Herz, unsere Erde, unser Boden vorbereiten, um zu empfangen, der Same Gottes. Amen. Amen. Alors je ne viens pas d'Amérique. Ich komme nicht von Amerika, wie Guido das vorher angesagt hat. Je n'ai pas fait de grandes études. Und ich habe auch nicht viele Diploms oder jetzt mega Ausbildung. Je veux juste vous partager la parole de Dieu, Ich werde heute Abend euch ganz einfach das Wort Gottes bringen. qui est largement suffisante pour nous bouleverser, chacun de nous. Das Wort Gottes ist ausreichend, um uns zu verändern. Amen. Amen. Prions ensemble, Lasst prions. uns zusammen beten. Seigneur Jésus, nous voulons venir devant toi ce soir. Jesus, wir möchten heute Abend zu dir kommen Et nous voulons te dire, Seigneur, viens préparer nos cœurs. und wir sagen ganz neu, komm und bereite unsere Herzen vor. Que ta parole ce soir puisse pénétrer nos cœurs, Möge dein Wort in unsere Herzen dringen, nous permettre de l'entendre, damit wir es hören können, de la comprendre, dass wir es verstehen können, mais de pouvoir aussi la mettre en pratique dans nos wir vies. vor allem wir es umsetzen können. Im Alltag. Merci parce que tu nous as tout donné. Danke, weil du uns alles gegeben hast. Et nous voulons juste te remercier pour cela. Wir möchten dir einfach Danke sagen dafür. Seigneur, merci de bénir tous mes bien-aimés ce soir. Danke, dass du alle meine Lieben Et que- segnest diesem Ort. Et que tu puisses, toi, conduire et diriger toutes choses. Komm und führe, leite alles heute Abend. Dans le précieux nom de Jésus. Im kostbaren Namen Jesu. Amen. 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 Alors, est-ce que ce soir, on a tous envie de recevoir quelque chose? Heute Abend darf ich eine Frage stellen. Möchten wir alle etwas empfangen? Est-ce que vous êtes prêts à recevoir quelque Seid chose? ihr bereit, etwas zu empfangen? Vous êtes prêts à recevoir? Ja. Ça veut dire qu'il va falloir être prêt aussi à donner quelque chose. Also das heißt, wenn du etwas empfängst, dann musst du auch bereit sein, etwas zu geben. C'est vrai. Moi, dans Acte 20 au verset 35, In Apostelgeschichte 20, 35, il est écrit, il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. da steht geschrieben, geben ist seliger als nehmen. Donc si vous voulez être heureux ce soir, Das heißt, wenn ihr heute Abend glücklich sein möchtet, alors premièrement vous allez recevoir, mais il va falloir aussi donner. dann werdet ihr vom Herrn empfangen, aber ihr müsst auch bereit sein zu geben. Voilà, il va falloir donner. C'est comme ce beau paquet de chocolat que nous avons tous convoité quand Guido a donné à notre frère ce paquet de Das chocolat. ist wie diese wunderbare Schokoladenschachtel, wo wir alle begehrt haben, eine solche Schachtel zu kriegen heute Abend. Mit großen Augen haben wir das begehrt. J'ai vu que nous avions tous un peu de bave parce que nous avions Ich envie habe de ça. gesehen, wie bei gewissen sogar hier es heruntergelaufen ist, so hatten sie Lust auf Schokolade. Mais Guido lui a donné. Aber Guido
hat es dem schon geschenkt. Il ne nous l'a pas donné à nous. Hein. Hat es nicht uns Ah, geschenkt. quel dommage. Schade, hä? Quel dommage, parce que j'aurais... So schade. Ah, il y en a un deuxième. Ah, c'est Ah, pas il y en a un geschafft. deuxième. Halleluja. Mais vous savez, ce qu'il y a souvent, c'est quand on reçoit quelque chose, Aber unter uns, wenn wir etwas empfangen, et notamment du bon chocolat, und vor allem wenn es gute Schokolade oder Schweizer Schokolade geht, on a plus de mal quand même à le donner, hein, dann haben wir manchmal ein bisschen mehr Mühe, zu geben, à l'offrir aux autres. Es weiterzugeben. Ne? On se dit ce que j'ai reçu, ben, je l'ai reçu, quoi. Je veux dire, c'est Wenn pour wir moi. das empfangen haben, dann sagen wir, ja, das habe ich empfangen, das gehört mir. Et quelque part, on pourrait même trouver l'excuse de se dire, mais si je le donne à quelqu'un d'autre, c'est presque mal poli. Und wir haben manchmal sehr noble Entschuldigungen, um zu sagen, ja, wenn es mir jemand geschenkt hat, dann ist es schon fast frech, das weiterzugeben. Je sais, ce que j'ai reçu, c'est un cadeau, donc je le garde pour moi. C'est mal poli de le donner à quelqu'un Was d'autre. man mir gegeben hat, gehört mir und dann kann ich das nicht weiter verschenken. Das ist doch unhöflich, hallo? Mais ça, quelque part, c'est notre pensée à nous. Aber das sind unsere Gedanken. Moi, quand je lis la parole de Dieu, Dieu n'est pas comme cela. Wenn ich Gottes Wort lese, dann erkenne ich, dass Gott nicht so reagiert. Dieu est un Dieu qui donne, Gott ist ein Gott, der gibt. qui est généreux. Ein Gott, der großzügig ist. Alors on connaît tous ce verset de Jean 3,16, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils. Il l'a Wir kennen alle donné. diesen bekannten Bibelvers, denn Gott hat so sehr die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gegeben hat. C'est comme ça, le cœur de Dieu, Dieu aime donner. Das ist das Herz des Vaters, das Herz Gottes. Er liebt es zu geben. Je ne sais pas si vous êtes comme moi aussi j'aime donner, mais c'est vrai que lorsque j'ai un beau cadeau, ah ben, je me dis, je vais le garder quand même pour moi. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich gebe gerne. Aber wenn ich wirklich ein wunderschönes Geschenk kriege, dann sage ich auch manchmal, das behalte ich auch gerne für mich. La plupart du temps, quand on redonne un cadeau qu'on a reçu, c'est qu'il ne nous plaît pas. Meistens, wenn wir Geschenke weitergeben, sind es Geschenke, die uns weniger gefallen, C'est, on oder? se dit, qu'est-ce qu'on va faire avec? Was soll ich nur damit tun? Ich kann das doch jemandem weitergeben. On va le remballer et puis le donner à quelqu'un Was d'autre. machen wir dann? Wir packen es wieder ein und dann bei nächster Geburtstagsfeier mit dem Lächeln übergeben wir es der Person. Mais Dieu n'est pas comme ça. Aber Gott ist nicht so. Dieu, lorsqu'il a créé un arbre, notamment un pommier par exemple, Gott zum Beispiel, als er einen Apfelbaum geschaffen hat, il a créé le pommier pour que le pommier puisse donner le fruit. hat er den Apfelbaum geschaffen, damit er Früchte tragen kann und damit diese Früchte benutzt werden oder gegessen Et werden. pour que nous puissions nous tous en bénéficier. Und dass wir schlussendlich alle davon profitieren können. Dieu est comme ça, tout ce qu'il a créé, c'est pour que nous puissions nous tous en profiter. Alles, was Gott gegeben hat, ist, damit jeder Einzelne davon genießen kann, etwas davon abkriegen kann. Dieu est comme ça, il aime donner. Gott ist ein solcher Gott, er liebt es zu geben. Et Dieu nous a aussi donné à chacun d'entre nous tant de choses. Und Gott hat auch jedem Einzelnen von uns so viele Dinge gegeben. Mais nous avons besoin aussi là de changer notre façon de voir. Aber wir müssen hier auch lernen, verändert zu werden in unserer Mentalität. Et non pas d'avoir reçu et de garder, Damit wir nicht leben und sagen, hey, ich habe es empfangen, so cool. mais d'avoir reçu pour que nous puissions nous aussi à notre tour donner. Sondern, dass wenn wir empfangen, wir dankbar sein können und bereit sein können, auch weiterzugeben. Alors n'ayez pas peur, ce soir, je ne vais pas faire un appel à l'argent. Macht euch keine Sorgen, ich werde heute Abend nicht einen Aufruf machen, um Geld zu kriegen. Je ne veux pas d'argent, je ne veux rien. Ich will kein Geld, ich will gar nichts. N'ayez pas peur de ça. Macht euch keine Sorgen, es geht nicht in diese Richtung. J'aimerais juste que nous puissions nous rappeler Ich möchte einfach, que, dass wir uns erinnern, que nous avons reçu de Dieu dass wir von Gott empfangen haben. et qu'aujourd'hui nous avons notre part dans le royaume de Dieu Und dass wir heute unseren Teil haben im Reich Gottes. pour pouvoir à nous aussi donner à ceux qui sont autour de nous. Damit wir auch geben können, die uns umgeben, die um uns sind. Et je ne parle pas d'argent. Und ich rede da nicht unbedingt um Geld. C'est pour ça que j'aimerais avec vous lire un texte. Darum lasst uns auch einen Text lesen. Alors je le lis en français, tu le lis après ou toi tu le lis directement? Tu vas le lire directement. Sollen wir es in beiden Sprachen lesen oder soll ich direkt auf Deutsch lesen? Ça va pour tout le monde? C'est Acte 3 au verset 1 Apostelgeschichte 3, 1 bis 11. jusqu'au verset 11. Bis zum Vers 11. Ouais, tu le lis directement. Oui. Apostelgeschichte 3, 1 bis 11. Acte 3, 1 à 11, pour ceux qui veulent lire en français. Da steht geschrieben, Petrus aber und Johannes gingen hinauf in den Tempel um die 9. Stunde zur Gebetszeit. Und es wurde ein Mann herbeigetragen, der war gelähmt von Mutterleibe an. Den setzte man täglich vor das Tor des Tempels, das heißt das Schöne, damit er um Almosen bettelte bei denen, die in den Tempel gingen. Als er nun Petrus und Johannes sah, wie sie in den Tempel hineingehen wollten, bat er um ein Almosen. Petrus aber blickte ihn an mit Johannes und sprach, sieh uns an. Und er sah sie an und wartete darauf, dass er etwas von ihnen empfinge.
Dinge. Petrus aber sprach, Silber und Gold habe ich nicht, was ich aber habe, das gebe ich dir. Im Namen Jesu Christi von Nazareth, steh auf und geh umher. Und er griff ihn bei der rechten Hand und richtete ihn auf. Sogleich wurden seine Füße und Knöchel fest. Er sprang auf und konnte stehen und gehen und ging mit ihnen umher, um Gott zu loben. Er ging in den Tempel, lief und sprang umher und lobte Gott. Entschuldigung. Und es sah ihn alles Volk umhergehen und Gott loben. Sie erkannten ihn auch, dass er der war, der von dem schönen Tor des Tempels gegessen und Almosen gebettelt hatte. Und Verwunderung und Entsetzen erfüllte sie über das, was ihm widerfahren war. Als er sich aber zu Petrus und Johannes hielt, lief alles Volk bei ihnen zusammen in der Halle, die nach Salomo genannt ist. Und sie wunderten sich sehr. Une histoire incroyable. Eine unglaubliche Geschichte. Incroyable pour ce boiteux. Unglaubliche Geschichte für jemanden, der gelähmt ist. Cet homme qui était tous les jours placé là devant cette porte. Jeden Tag saß er vor diesem Tor. Pierre et Jean avaient l'habitude d'aller prier à cet endroit. Und Petrus und Johannes waren auch gewohnt, dorthin zu gehen, um zu beten. Et je pense qu'ils avaient aussi l'habitude de voir tous les mendiants qui étaient là et qui demandaient de l'argent. Und ich bin mir sicher, dass sie danach immer wieder diese Bettler sahen, die nach Almosen gebettelt haben vor dem Tor, vor dem Tempel. Et la Bible nous dit que tous les jours cet homme était placé là à cette place. Und die Bibel sagt, man hat ihn jeden Tag wie hingetragen, damit er da betteln kann, um etwas zu kriegen. Mais ce jour-là, Aber an diesem Tag, cet homme dieser Mann va vivre quelque chose d'extraordinaire. wird etwas Unglaubliches erleben. Quelque chose qui va bouleverser sa vie. Etwas, das sein Herz auf den Kopf stellen wird. Et ce qui est incroyable dans ce texte, Was unglaublich ist in diesem Text, c'est que cet homme ne va rien faire pour dieser ça. Mann wird nicht mal etwas dafür tun. Parce que lui, quelque part, il n'est pas venu avec foi. Weil er ist nicht gekommen an diesem Tag mit einem speziellen Glauben. Lui, tout ce qu'il voulait, c'était une petite pièce. Das Einzige, was er wollte, es war ein Geldstück. Il n'a rien fait d'exceptionnel. Er hat nichts Außergewöhnliches vollbracht an diesem Tag. Il voulait la petite pièce pour pouvoir peut-être juste aller manger. Er wollte einfach ein kleines Geldstück, um vielleicht etwas Essen zu kaufen. Donc, c'est pas sa foi quelque part qui va l'emmener à être restauré dans son corps et vivre la guérison. Das heißt, hier in dieser Situation ist nicht sein Glauben, der ihn schlussendlich zur Heilung gebracht hatte. Ce qui va lui permettre de vivre la guérison à cet homme, Was ihm hilft, hier wirklich eine Errettung oder eine Heilung zu empfangen, diese Heilung zu empfangen, c'est qu'il va rencontrer deux hommes, Pierre et Jean, ist, dass er begegnet Petrus und Johannes, qui sont remplis de la puissance de Dieu, die erfüllt sind von der Kraft Gottes, qui sont deux hommes de Dieu, die zwei Männer Gottes sind. et qui ce jour-là vont simplement, au nom de Jésus, voir cet homme être guéri. Und an diesem Tag, im Namen Jesus, sehen sie, wie dieser Mensch geheilt wird. Pierre et Jean étaient en feu intérieurement. Petrus und Johannes haben innerlich gebrannt. Ils étaient bouillants. Sie waren brennend für den Herrn. Et ils avaient soif de vivre la gloire de Dieu Und sie jour après hatten jour dans leur Hunger vie. und Durst, Gottes Herrlichkeit zu erleben in ihrem Alltagsleben. C'est pour ça que j'aimerais avec vous revenir légèrement un petit peu en arrière. Da möchte ich, dass wir noch ein bisschen zurückgehen in diese Geschichte, um zu verstehen. Pierre et Jean, Petrus und Johannes, il y a quelque temps, alors on ne sait pas si c'est des semaines, des mois, on ne sait pas combien de temps, vor einiger Zeit, man weiß es nicht, ob es Tage, Wochen oder Monate sind, die vergangen sind in der Zwischenzeit, mais ils ont vécu la Pentecôte. aber sie haben Pfingsten erlebt. Ils étaient là dans ce lieu, dans cette chambre haute. Sie waren hier in diesem Raum, in diesem hohen Zimmer. Et ils étaient en train d'attendre la promesse que Dieu avait faite, que Und sie Jésus avait waren faite. da voller Erwartung, um zu empfangen, was Jesus ihnen verheißen hatte, der Ils Heilige Geist. Ils vont croire aux paroles de Jésus. Und sie hatten da den Worten Jesus gefolgt, haben den Worten geglaubt. Et dans cette chambre haute, ils vont attendre jusqu'à ce qu'il se passe quelque chose dans leur Und in vie. diesem hohen Zimmer sind sie da und warten, bis der Moment kommt, wo etwas passiert. Alors il y a différents textes qui disent cela. Alors on va pas les prendre tous. Je vais juste vous dire quelques phrases. Je vais vous donner les références. Il y a Jean 14 verset 12. Wir können nicht alles lesen und wir können jetzt nicht jeden Text anschauen, aber zum Beispiel Johannes 14, Vers 12. Alors celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais et il en fera de plus grandes. Wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wer an mich glaubt, der wird die Werke auch tun, die ich tue, und wird sogar noch größere tun. Voilà ce que va dire Jésus. Das sagt Jesus. Et moi, je prierai le Père et vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous. Und was ihr bittet werden in meinem Namen, das will ich tun, auf dass der Vater verherrlicht werde im Sohn. Und was ihr bittet werden in meinem Namen, das will ich tun.
Jésus va leur dire, mais c'est l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne voit point, il ne connaît point, mais vous le connaissez. Und er sagt, es ist der Geist der Wahrheit, den die Welt nicht empfangen hat, aber ihr kennt ihn, weil er in euch ist. Il y avait cette promesse que Jésus est en train de dire à ses disciples, car il demeure avec vous et il sera en vous. Und er gibt ihnen da diese Verheißung und sagt ihnen, er wird mit euch sein und wird sogar in euch sein und bleiben. Un peu plus loin, au verset 23 de Jean 14, verset 23, il est Und dit, im Vers 23 von Johannes 14, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. da steht geschrieben, wer mich liebt, der wird meine Worte halten und mein Vater wird ihn lieben und wir werden zu ihm kommen und Wohnung bei ihm nehmen. Et toujours cette promesse que Jésus va donner dans Jean 14 au verset 26. Und immer diese Verheißung, zum Beispiel Johannes 14, 26. Mais le consolateur, l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Aber der Tröster, der Heilige Geist, den mein Vater senden wird in meinem Namen, der wird euch alles lehren und euch an alles erinnern, was ich euch gesagt habe. Jésus avait dit encore d'autres choses dans Jean 16 au verset 7 et 8. Und Jesus spricht auch in Johannes 16 von Vers 7 bis Vers 8. Il vous est avantageux que je m'en aille. Es ist besser für euch, dass ich weggehe. Car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers vous. Denn wenn ich weggehe, kommt der Tröster nicht zu euch. Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Et quand il sera venu, il convaincra le monde de ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. Wenn ich aber gehe, werde ich ihn zu euch senden. Und wenn er kommt, wird er euch und der Welt die Augen auftun über die Sünde und über die Gerechtigkeit und über das Gericht. Et là, dans Acte 1, au verset 4 à 8, il est écrit. Und in Apostelgeschichte 1 bis 4 bis 8. Attendez ce que le Père avait promis. Wartet auf das, was der Vater versprochen hatte. Ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Alles, was ich euch versprochen habe. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Denn Johannes hat mit Wasser getauft, ihr aber sollt mit dem Heiligen Geist getauft werden. Et au verset 8, il est dit, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Und im Vers 8, Johannes 1, 8, aber ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen, der aufkommen wird und ihr werdet meine Zeugen sein. Et c'est ce qu'ils vont faire, ils vont se retrouver dans cette chambre haute. Und hier sind sie in diesem Raum, in diesem Zimmer. Parce que Jésus avait fait ces promesses-là. Weil Jesus ihnen das versprochen hat. Ils se sont dit, mais ce que Jésus a dit, nous on veut recevoir cette promesse et vivre ce qu'il nous a dit. Und sie haben sich gesagt, das was Jesus versprochen hat, das möchten wir empfangen, das möchten wir erleben. Donc on voit dans Acte 2 au verset 1 à 4 ce qu'il va se passer. Je te laisse le lire. Und wir sehen dann, was passiert. Apostelgeschichte 2, 1 bis 4. Und als der Pfingsttag gekommen war, waren sie alle beieinander an einem Ort. Und es geschah plötzlich ein Brausen vom Himmel, wie von einem gewaltigen Sturm, und erfüllte das ganze Haus, in dem sie saßen. Und es erschienen ihnen Zungen, zerteilt und wie von Feuer, und setzte sich auf jeden einzelnen von ihnen. Und sie wurden alle erfüllt von dem Heiligen Geist und fingen an zu predigen, in anderen Sprachen zu reden, wie der Geist es ihnen gab. Amen. Amen. Il va se passer quelque chose d'extraordinaire dans cette chambre haute. Unglaubliches ist passiert in diesem Raum. Pierre et Jean Petrus und Johannes l'avaient vécu. haben es erlebt. Et là, ils se retrouvent devant cet homme. Und jetzt sind sie vor diesem Mann, vor diesem Bettler. Mais Pierre et Jean savaient qu'ils étaient remplis, eux, aujourd'hui, du Aber Saint-Esprit. Petrus und Johannes wussten, dass sie jetzt erfüllt sind mit dem Heiligen Geist, mit der Kraft von oben. Ce même esprit qui était au commencement de toutes choses. Der gleiche Geist, der von Anbeginn der Zeit schon da war. Ce même esprit qui avait conduit tous ces hommes et ces femmes de Dieu durant tout le temps. Der gleiche Geist Gottes, der diese Männer und Frauen Gottes durch die ganze Geschichten hindurch geführt hat und geleitet hat. Cet esprit qui était venu de Dieu et qui conduisait des hommes et des femmes à vivre des miracles, des choses extraordinaires. Dieser Geist Gottes, der Männer und Frauen gebracht hat, um Wunder und Zeichen zu vollbringen und von Gott zu erzählen. Pierre et Jean avaient vécu cette transformation, ce Petrus und bouleversement Johannes dans leur haben vie. diese Veränderung erlebt, ganz persönlich. Je dirais même ce tsunami dans leur cœur. Sie haben, man kann schon sagen, ein Tsunami in ihrem Herzen erlebt. La venue du Saint-Esprit dans leur vie. Das war das Kommen des Heiligen Geistes. Je dirais que vous aussi. Und ich würde sagen heute Abend, ihr auch. Il y en a certains d'entre vous, vous avez vécu la guérison, Einige von euch haben schon Heilung empfangen. peut-être la libération de quelque Vielleicht die chose. Befreiung von etwas.
Mais la plus grande des choses qu'on a pu vivre chacun d'entre nous, si vous l'avez vécu, das Größte, das du empfangen kannst oder das du empfangen hast, wenn du es erlebt hast, c'est d'être rempli du Saint-Esprit. ist erfüllt zu werden mit dem Heiligen Geist. Parce que c'est lui qui nous conduit, Weil er ist der, der uns führt. qui nous dirige jour après jour Er ist der uns leitet, Tag für Tag. et qui nous permet d'avoir cette relation avec Dieu. Und der uns schlussendlich in diese Beziehung in Gott führt und leitet. Non pas seulement une guérison du corps, Es geht nicht nur um Heilung in unserem Körper. non pas seulement une libération, Es geht hier nicht nur um Befreiung, mais une relation avec Dieu. sondern es geht hier um Beziehung mit Gott. Le jour où moi-même j'ai accepté Jésus dans ma vie, An dem Tag, wo ich persönlich Jesus angenommen habe in meinem Leben, j'étais dans la drogue, da war ich in der Droge. la délinquance. Ich war da wirklich ein böser Junge. Plus d'une dizaine d'années où je trafiquais, où je faisais des trucs pas bien. Ich habe während der Jahren auch gehandelt, habe auch Drogen verkauft. Ich habe viele Dinge gemacht, die nicht gut waren. Mais le jour où je suis venu à Jésus à 21 ans, Aber an diesem Tag, wo ich zu Jesus gekommen bin, ich war 21 damals, j'ai dit, Jésus, si tu existes, c'est toi qui changes ma vie. dann habe ich ihm gesagt, Jesus, wenn es dich wirklich gibt, dann bist du der, der mein Leben verändert. Et en un instant, Und wirklich in einem Augenblick ma vie a été transformée. wurde mein Leben auf den Kopf gestellt. C'est non pas seulement être libéré de la drogue, Es ging ja nicht nur darum, um befreit zu werden von Drogen, mais c'est d'un coup d'avoir cette sensation dans mon cœur sondern das Gefühl in meinem Herzen, d'avoir fait la paix avec Dieu zu wissen, ich habe Frieden geschlossen mit Gott. et d'être rempli du Und Saint-Esprit. jetzt erfüllt zu sein mit dem Heiligen Parce que ce Geist. même jour, Dieu m'a rempli du Denn am Saint-Esprit. gleichen Tag hat Gott mich erfüllt mit diesem Heiligen Geist, mit dieser Kraft von oben. Je ne connaissais rien de la Bible. Ich muss euch sagen, ich kannte überhaupt nichts über die Bibel. Je n'aurais jamais pu vous dire un verset par cœur. Ich hätte damals nicht mal euch einen Bibelvers aufsagen können. Mais ce qui est sûr, c'est que là, Dieu venait de toucher mon cœur et de bouleverser ma vie. Aber was ich wusste, in dem Moment hat Gott mein Herz berührt. Ich wurde wie durchgeschüttelt. C'est pas la libération qui a changé ma vie, Und es ist nicht nur die Befreiung, die mein Leben verändert hat, mais c'est l'action du Saint-Esprit jour après jour dans ma vie qui a sondern transformé es ma ist vie. das Wirken des Heiligen Geistes, der mir geholfen hat, Tag für Tag Dinge zu verändern. Et je suis sûr qu'il y en a plusieurs d'entre vous qui ont vécu la même chose. Alors peut-être pas la même situation, Und einige von euch oder viele von euch haben das Gleiche oder Ähnliches erlebt. Natürlich nicht in der gleichen Situation oder in den gleichen Umständen, mais que le Saint-Esprit t'a rempli. aber wo der Heilige Geist gekommen ist und Wohnung in dir genommen hat. Et si tu n'as pas encore fait cette expérience, Und wenn du noch nicht diese Erfahrung gemacht hast, alors on t'invite après, tout à l'heure, à venir et pour qu'on puisse prier pour toi. dann laden wir dich ein, nach vorne zu kommen, dass du erfüllt wirst mit dieser Pour que Kraft tu von oben puisses dem être Heiligen Geist. rempli du Saint-Esprit. Dass du empfangen kannst, den Heiligen Geist, die Verheißung. J'aime quand Pierre va parler. Ich liebe, wie Petrus da redet. Il va dire, mais je n'ai ni argent ni or, j'ai rien du tout, Ich je suis habe kein fauché. Gold, kein Geld, ich habe gar nichts. Et en plus, c'est vrai, j'ai vraiment rien dans les poches. Hein. Leere Taschen, auch ich habe heute nichts dabei. Mais peut-être que Pierre et Jean, ils ont fait la même chose, de dire, non, on n'a rien. Und vielleicht haben sie ihm so gezeigt, hey, schau, unsere Taschen, da ist gar nichts vorhanden. Mais ce que j'ai reçu, Aber was ich empfangen habe, alors je te le donne. das gebe ich dir. Je veux être généreux. Ich möchte großzügig sein. Ce que j'ai reçu, Was je ich veux te le empfangen donner. habe, das möchte ich dir weitergeben. Mais la question, c'est, mais Die Frage ist, ils avaient reçu quoi? was haben sie empfangen? Mais c'est ce qu'on vient de dire, ils avaient reçu l'Esprit de Sie Dieu. haben empfangen den Geist Gottes. Donc ils ne sont pas allés par leur propre force, ni Das heißt, sie sind nicht aus eigener Kraft gegangen. leur argent, leur savoir ou je ne sais quoi. Sie kamen nicht mit ihrem Intellekt, mit ihrem Geld, mit ihrem Wissen. Ils sont venus donner ce qu'ils avaient reçu. Sie sind gekommen, um zu geben, was sie empfangen haben. Au nom de Jésus, Im Namen lève-toi et marche. Jesus, steh auf und geh. C'est pas au nom de Pierre ni de Jean. Sie kamen nicht im Namen von Petrus oder Johannes. C'est pas au nom de Samy, ni de Jérémie, ni de Guido, ni qui que ce soit. Sie kamen nicht im Namen von Jeremy, von Guido oder wer auch immer. C'est au nom de Sie Jésus. kamen im Lève-toi et Namen marche. Jesu. Steh auf und geh. Ils étaient remplis du Saint-Esprit. Sie waren erfüllt vom Heiligen Geist. Et ils avaient qu'une soif, Und sie hatten wirklich diesen Durst, c'est de partager ce qu'ils avaient reçu. das zu geben, was sie empfangen haben. De partager ce qu'ils avaient reçu. Zu geben, was sie empfangen haben. Dieu nous appelle à faire la même chose. Und Gott ruft uns auch heute noch, das Gleiche zu tun. Chacun d'entre nous. Jeder Einzelne von uns. Si l'eau est dans ce verre, Wenn hier Wasser in diesem Becher ist, c'est pas pour faire joli. dann ist es nicht nur, um hier schön zu dekorieren, ein schöner Becher. Si je laisse pendant des semaines cette eau dans ce verre, Wenn ich während Wochen dieses Wasser in den Becher lasse, à la fin, plus personne n'a envie de boire cette dann eau. kann am Schluss niemand mehr oder will niemand mehr dieses Wasser trinken, oder?
Le but de cette eau dans ce verre, Das Ziel von diesem Wasser in diesem Becher c'est que je puisse moi en profiter. ist, dass ich davon profitieren kann. Bon, comme c'est le Covid, je ne peux pas vous partager mon verre. Hein. Ich würde euch gerne ein bisschen geben, aber es ist Corona, dann kann ich nicht von gleichem Becher können wir nicht weitergeben. Enfin, en France, on ne peut pas en tout cas. Also in Frankreich dürfen wir nicht, ich weiß nicht, wie es in der Schweiz ist. Là, on est déjà heureux avec mon épouse de pouvoir vous voir le visage découvert. Hein. Ça Für fait uns du ist es bien. schon ein Privileg, einen Gottesdienst zu erleben ohne Masken. Das ist für uns schon etwas Spezielles mit meiner Frau. Wir sind froh mit euren schönen Gesichtern. Mais ce que je veux dire, l'eau dans ce verre, si on ne l'utilise pas, il ne sert à rien. Aber was ich sagen möchte, ist das Wasser. Wenn wir das Wasser nicht benutzen in diesem Becher, bringt es gar nichts. Ce que tu as reçu, Was du empfangen hast, si tu le laisses que pour toi, wenn du es einfach zur Seite legst und es einfach zurückhältst, comme ces bons chocolats qu'on a wie vus tout zum à l'heure. Beispiel diese wunderbare Schokoladenschachtel. Mon frère, si tu ne les partages pas, ça ne va pas. Jean, wenn du diese nicht verteilst unter Gemeinde, dann Il ist faut es que tu les nicht gut. partages à tout le monde. Du bist gerufen heute Abend, ein Ruf Gottes, verteile sie. Ce que tu as reçu de Dieu, Was du empfangen hast von Gott. mais si tu ne le partages pas, Wenn du es nicht weitergibst, ça te sert à quoi? aber für was ist es dann schlussendlich gut? Ça te sert à être content toi-même. Du wirst vielleicht ein bisschen glücklich sein, einen tollen Tu es Moment heureux haben. que Dieu a transformé ta vie. Du kannst sagen, ja, Gott hat mein Leben verändert. C'est vrai qu'on est tous heureux de ça. Wir sind auch alle glücklich darüber. Mais est-ce que ça, c'est la pensée de Dieu? Aber ist das Gottes Gedanken? Dieu, lorsqu'il fait quelque chose, Gott, wenn er etwas tut, il donne la vie wenn er das Leben schenkt, pour que nous puissions nous aussi donner la vie. dann sind wir gerufen, das Leben weiterzugeben. Un homme et une femme, Dieu les a créés. Ein Mann und eine Frau hat Gott geschaffen. Et il va dire quoi, Dieu, à Adam et Ève? Und was sagt er zu Adam und Eva? Multipliez-vous. Vermehrt euch. Donnez à vous aussi la vie. Gebt das Leben weiter. C'est ça la pensée de Dieu. C'est comme ça qu'est Dieu. Das ist Gottes Gedanke. So funktioniert er. So ist er. Il nous donne pour que nous puissions donner à Er notre gibt tour. uns, dass wir weitergeben können. Pierre et Jean avaient compris ça. Petrus und Johannes haben das verstanden. Et ils savaient qu'ils n'allaient pas par leur propre force ou leur intelligence. Und sie wussten, dass sie das nicht mit eigenem Intellekt machen können oder Mais verändern können. Ils y allaient tout simplement parce qu'ils savaient ce qu'ils avaient reçu. Ils pouvaient le partager. Aber sie gingen ganz einfach. Sie waren gehorsam und sie wussten, dass was wir empfangen haben, das möchten wir weitergeben. Nous avons aussi reçu le Saint-Esprit. En tout cas, j'espère que vous avez soif de cela. Wir haben den Heiligen Geist auch empfangen. Und ich hoffe, ihr habt ihn empfangen und ich hoffe, ihr habt Durst nach diesen Dingen. 1 Corinthiens 6, versets 19 et 20. 1. Korinther 6, Vers 19 bis 20. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, Oder wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des Heiligen Geistes ist, der in euch ist, que vous avez reçu de Dieu, den ihr empfangen habt von Gott que vous ne appartenez plus à vous-même, und dass ihr nicht euch selbst gehört, car vous avez été rachetés à un grand prix. denn ihr seid teuer erkauft. Le Saint-Esprit Darum preist Gott durch den Heiligen Geist. veut prendre plus de place dans notre vie. Der Heilige Geist möchte mehr Platz einnehmen in unserem Leben. Le Saint-Esprit a envie de plus parler en nous, Der Heilige Geist möchte noch viel mehr in uns reden. dans la vie de chacun d'entre nous. Im Leben von jedem Einzelnen von uns. J'aimerais juste ce soir vous exciter quelque part, Ich möchte heute Abend euch wie heiß machen. à vous dire que vous êtes des instruments entre les mains de Dieu, Und ich möchte euch sagen, ihr seid Instrumente in Gottes Hand. que Dieu vous appelle à témoigner partout où vous êtes, Gott ruft euch zu Zeugen, da wo er euch hingestellt hat. que Dieu vous appelle à Gott être des ruft témoins euch. partout où vous êtes. Zeugen zu sein, da wo er euch hingestellt hat. Vous recevrez la puissance du Saint-Esprit et vous serez mes témoins partout. Ihr werdet die Kraft von oben, die Kraft des Heiligen Geistes empfangen und ihr werdet meine Zeugen sein. C'est tellement dommage de se dire j'ai reçu. Es ist so schade zu sagen, ich habe empfangen. C'est bien, je suis content, je suis heureux. Cool, ich habe es empfangen, so cool, so toll. J'ai reçu la paix, Ich habe Frieden empfangen. j'ai reçu cet amour de Dieu, Ich habe diese Liebe Gottes j'ai empfangen. reçu cette joie, Diese Freude, j'ai reçu cette sérénité, diese Ruhe, diese Sicherheit. j'ai reçu tellement de choses de Dieu. Ich habe so viele Dinge von Gott empfangen. Ah, comme ça me fait du bien. Oh, tut das gut, tut das gut. Mais si Dieu a fait ça en toi, Aber wenn Gott das bewirkt hat in dir, c'est pour que tu puisses briller là où tu vas. dann hat er es dir gegeben, damit du leuchten kannst, da wo du hingestellt bist. La Bible nous dit que nous sommes dans Matthieu 5 au verset 13. In Matthäus 5, Vers 13, Il dit, vous êtes le sel de la terre. Matthäus 5, 13 steht geschrieben, ihr seid das Salz der Erde. Au verset 14, il dit, vous êtes la lumière du monde. Und im Vers 14 sagt er, ihr seid das Licht der Welt.
Quand une lumière, une bougie est allumée, je ne sais pas, il y a une bougie. Ich weiß nicht, ob wir eine Kerze hier haben, aber wenn eine Kerze angezündet ist, Quand une bougie est allumée, elle n'est pas allumée juste pour la bougie. wenn man eine Kerze anzündet, ist es nicht nur einfach so da, dass man sagt, ja, jetzt ist die Kerze angezündet. La bougie est en train de dire, ouais, je suis content, je suis allumé, je suis content, je suis allumé. Die Kerze sagen nicht, hoho, ich bin glücklich, man hat mich angezündet, man hat mich angezündet. Genial. La bougie, elle est allumée pour éclairer là où elle se trouve. Die Kerze wird angezündet, damit sie erleuchtet an dem Ort, wo sie sich befindet. Quelque part, la bougie est éclairée pour les autres. Anders gesagt, die Kerze ist da für die anderen. Für die Si moi j'allume une bougie, c'est pour m'éclairer moi. Wenn ich eine Kerze anmache, dann mache ich auch eine Kerze an, damit ich Licht habe. Pour que je puisse me laisser diriger et puis savoir où je marche. Damit ich weiß, wo ich bin, wo ich hingehe, wo der Weg hinführt. Vous êtes la lumière du monde. Und du bist das Licht der Welt. Vous pouvez éclairer partout où vous allez. Ihr seid das Licht der Welt und ihr könnt erleuchten, da wo ihr hingeht. Vous pouvez être des repères pour des personnes qui sont aujourd'hui perdues. Du kannst wie ein Zufluchtspunkt oder ein Zufluchtsort oder ein Anker sein für Menschen. Vous pouvez être des témoins partout où il n'y a plus de témoins, où les gens sont perdus. Und du kannst Zeugen sein, da wo Menschen verloren sind und keine Hoffnung mehr haben. Mais j'aimerais qu'on puisse se poser, nous, la question. Und ich möchte, dass wir uns heute Abend diese Frage stellen können. Est-ce que tu as conscience de ce que tu as reçu? Bist du dir bewusst, was du empfangen hast? Est-ce que tu as conscience de ce que tu as reçu? Bist du dir wirklich, wirklich bewusst, was du empfangen hast? Nous avons reçu, chacun d'entre nous, Wir haben alle empfangen, l'Esprit de Dieu. den Geist Gottes. Cet esprit qui est puissant. Der Geist Gottes, der mächtiglich wirkt. Cet esprit qui communique la vie. Der Geist Gottes, der Leben kommuniziert. Cet esprit, bien sûr, qui nous transforme, nous, Der Geist Gottes, der da ist, um uns zu verändern, mais qui peut aussi transformer d'autres aber personnes. der auch andere verändern kann in ihrer Situation. Avons-nous conscience de ce que nous avons reçu? Sind wir uns bewusst, was wir wirklich empfangen haben? Et j'aimerais te dire, mais que fais-tu de ce que tu as reçu? Und die Frage, die ich dir stelle, was machst du daraus, was Gott dir gegeben hat? Est-ce qu'on peut juste réfléchir à ça? Kann vielleicht jeder mal einfach ganz mal ruhig werden, stille werden und sich diese Frage mal selber stellen? Pierre et Jean auraient pu passer à côté de cet homme Petrus und Johannes hätten vorbeigehen können. en se disant, non, nous, il faut qu'on aille prier. Sie hätten sagen können, hey, wir haben heute keine Zeit, wir müssen beten, wir sind spät dran. Ou nous, il faut qu'on aille étudier la parole. Oder wir müssen jetzt Gottes Wort lernen, studieren, das ist jetzt wichtig für unseren Dienst. Ou nous, il faut qu'on aille se réunir pour être entre chrétiens. Wir müssen jetzt uns wiederfinden mit Christen, wir müssen jetzt Einheit halten, wir müssen was tun. Pierre et Jean se sont arrêtés Aber Petrus und Johannes haben angehalten. parce qu'ils savaient ce qu'ils avaient reçu. Sie haben sich Zeit genommen, weil sie wussten, sie haben was von Gott empfangen. Est-ce que nous arrivons à nous arrêter devant toutes ces personnes Nehmen wir noch uns die Zeit, um anzuhalten, wenn wir von der Misere oder vor Personen uns befinden? qui sont boiteux par la vie, Leute, die vielleicht gelähmt sind durch das Leben, geistig gelähmt. qui sont misérables face au péché qu'ils vivent jour après jour? Leute, die in Sünde oder in Gebundenheit gefallen sind und nicht mehr weiter wissen. Est-ce que nous, en tant qu'enfants de Dieu, Wir als Kinder Gottes, nous nous sentons concernés par cela? sprechen uns diese Dinge noch an? Ou est-ce qu'on se dit, moi je suis sauvé, Oder j'ai sagen reçu le wir uns, Saint-Esprit? ich bin errettet, habe den Heiligen Geist. Amen, alléluia. Amen, Halleluja. J'aimerais qu'on puisse prendre conscience ce soir Ich möchte, dass jeder Einzelne bewusst werden kann, que nous avons notre part dans le royaume de Dieu, dass wir unseren Teil haben im Reich Gottes. que nous avons reçu le Saint-Esprit Wir pour haben que den nous Heiligen puissions Geist être empfangen, des témoins, Zeugen zu sein. des hommes et des femmes qui portons l'évangile partout où nous allons, Männer und Frauen, die die frohmachende Botschaft, das Evangelium weitergeben. qui n'avons pas peur de prier pour ceux qui sont malades, Die nicht Angst haben zu beten, wenn jemand krank ist. qui n'avons pas peur d'aller évangéliser dans certains endroits. Die nicht Angst haben zu evangelisieren an Orte, wo sie hingehen. Mais c'est à ça que Dieu nous appelle. Das sind die Dinge, wo Gott uns ruft. Oui, Dieu nous touche, oui, Dieu nous transforme, mais à un Ja, moment donné, Dieu nous Gott dit, berührt, Gott verändert, aber irgendwann sagt mal Gott, hey, allez, il faut que tu y ailles. jetzt ist Zeit zu gehen. Moi, je me rappelle les premiers temps où on allait dans la rue du Sauvage à Mulhouse. Ich kann mich erinnern, als wir in der Straße Rue du Sauvage in Mulhouse, als wir da rausgegangen sind. Alors, le nom de la rue du Sauvage, c'est autant le nom de la rue, mais c'est aussi ce qui se passe dans cette rue. Rue du Sauvage heißt übersetzt die verrückte Straße. Und es ist nicht nur der Name der Straße, sondern dieser Ort war ein verrückter Ort. Pardon?
Die wilde Manngasse, okay. Verrückt, wilde Manngasse. C'est une rue qui bouge bien. Das ist eine Straße, da ist viel los. Et je me rappelle, il y avait un frère qui était un peu comme Guido. Und da war Le ein même Bruder, gabarit. der war so die Größe und das gleiche Gabarit wie Guido. Jean-Jacques Muller, c'était un costaud, enfin c'est un costaud toujours. Jean-Jacques Müller, das ist immer noch, das ist eine Maschine. Et alors il avait la guitare, une grosse voix. Und da war er mit der Gitarre, mit seiner großen Stimme. Alors il chantait, il disait, le Seigneur vous aime. Da hat er gesungen und gesagt, der Herr liebt euch. Moi je venais de me convertir. Und ich war frisch bekehrt. Tous les gars que moi je connaissais, ils étaient dans la rue du Sauvage. Alle Leute, die ich kannte damals, sie waren in dieser Straße. Tous les trafiquants, ceux qui magouillaient, ils étaient dans cette rue. Alle Händler, Drogendealer, die waren dort. Alors moi j'étais derrière Jean-Jacques. Und er hat sich dann hinter Jean-Jacques versteckt. Alors lui il chantait Alléluia, Jésus vous aime. Er hat gesungen, Halleluja, Jesus liebt euch. Et moi je disais mais qu'est-ce que je fais là? Und ich dachte mir, oh Mann, was mache ich nur hier? J'avais honte. Ich habe mich geschämt. C'est vrai que j'avais honte. Ich habe mich geschämt. Parce que tous mes potes passaient devant moi. Weil alle Freunde sind da vorbeigegangen. Et après ils me disaient mais qu'est-ce que tu fais là toi? Und da kamen sie und sagten, hey, was machst denn du hier? Alors je disais bon ben tu sais Sag, Jésus ja, a changé ma vie. Weißt du, Jesus hat mein Leben verändert. J'étais timide. Ich war sowas von scheu. J'avais peur. Ich hatte Angst. J'avais honte. Ich habe mich geschämt. Mais à un moment donné, j'ai pris conscience Aber auf einmal wurde mir bewusst, de me dire, mais ce que j'ai reçu, das, was ich empfangen habe, je veux le partager. das möchte ich weitergeben. Et alors après, j'étais plus derrière Jean-Jacques. Und am Schluss war ich nicht mehr versteckt hinter dem Jean-Jacques. C'est moi-même à des moments qui prenais la guitare Dann gab es Momente, da habe ich Gitarre in die Hand genommen und dann et qui losgelegt. parlait de Jésus à haute voix dans cette rue. Und ich habe da von Jesus erzählt mit lauter Stimme in dieser Straße. Alors ce n'est plus moi qui avais honte de mes potes, Und das waren de dann mes nicht, anciens potes, es war nicht mehr ich, der sich geschämt hat gegenüber von meinen alten Freunden, mais c'est eux qui avaient honte de moi. Bon, ça sondern change. sie haben sich dann über mich geschämt, dachten, oh je, was ist denn da aus ihm geworden? C'est pas grave. Aber ist egal, ist sowas von egal. L'essentiel, Das Wichtigste c'est que je savais ce que j'avais ist, reçu. dass ich wusste, was ich empfangen habe. Et que Dieu m'appelait à Und das- témoigner partout où j'allais. Gott mich gerufen hat, um Zeugnis zu geben, da wo er mich hinschickte. Je voudrais juste vous encourager ce soir. Und ich möchte euch heute Abend ermutigen. Je ne suis meilleur que personne. Ich bin hier nicht besser als irgendjemand. Je me sens des fois tellement misérable, Und ich fühle mich manchmal so miserabel. tellement incapable face à ce que Dieu me demande de faire. Ich fühle mich einfach so oft nicht in der Lage, das zu tun, was Gott von mir verlangt. Mais je veux juste dire, mais Seigneur, tu m'as rempli de ton esprit. Und ich sage dann immer und immer wieder, Herr, du hast mich erfüllt mit deinem Geist. Alors je veux aller. Dann möchte ich gehen, Comme tes disciples, wie deine Jünger. comme tous ceux qui ont cru en toi. Wie all die Menschen, die an dich geglaubt haben. Moïse était incapable d'aller sortir le peuple d'Égypte. Mose war nicht in der Incapable. Lage, das Volk aus Ägypten herauszuführen. Il va même dire à Dieu, mais choisis quelqu'un d'autre. Und er sagt sogar zu Gott, hey, wähle einen anderen, ich bin nicht die richtige Person. Dieu va lui dire, mais c'est toi que je veux. Und Gott sagt, nein, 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 ich habe dich auserwählt. Alors dépêche-toi maintenant. Das heißt, mach dich bereit, geh. Moïse n'a fait aucun miracle. Moses hat kein Wunder vollbracht. Moïse a obéi à Dieu. Moses hat einfach Gott gehorcht, war Et ihm Dieu gehorsam. a fait les miracles. Und Gott hat das Wunder getan. Pierre et Jean n'ont fait aucun miracle. Petrus und Johannes haben kein Wunder vollbracht. Mais c'est Dieu qui a fait le miracle. Aber Gott hat das Wunder vollbracht. Vous allez, nous tous, nous allons faire aucun miracle. Auch du und wir alle, wir werden kein Wunder vollbringen können. Mais c'est Dieu au travers de nos vies Aber qui va Gott faire durch des unser miracles. Leben wird das Wunder vollbringen. Je voudrais terminer. Und ich möchte schließen. Dans Éphésiens 2 au verset 10, il est dit, In Epheser 2,10 steht geschrieben, car nous sommes son ouvrage, denn wir sind sein Werk, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres, geschaffen in Jesus Christi für gute Werke, que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. die Gott vorbereitet hat, damit wir in den Werken wandeln. Dieu a préparé des œuvres pour chacun d'entre nous. Gott hat wunderbare Werke für uns vollbracht, vorbereitet. Dieu a préparé des œuvres pour toi. Gott hat Werke für dich vorbereitet, die auf dich warten. Il ne regarde pas tes compétences. Er schaut nicht auf deine Kompetenzen, Il ne regarde pas tes diplômes. er schaut nicht auf deine Diplome, Il ne regarde pas tout cela. er schaut nicht auf diese Dinge, wie die Welt auf diese Dinge schaut, Il est juste en train de regarder à ton obéissance. sondern was er schaut ist, wirst du gehorsam sein. Si tu as soif de Dieu, Wenn du Durst und Hunger hast nach Gott, si tu lui obéis, wenn du im Gehorsam sein wirst, alors tu vas vivre
la gloire de Dieu dans ta dann vie. wirst du Gottes Herrlichkeit erleben in deinem Leben. Alors tu vas pouvoir vivre ce que Pierre et Jean ont vécu. Du wirst erleben, was Johannes und Petrus da erlebt haben. Mais non pas seulement avec le boiteux, Aber nicht nur mit dem Gelähmten, mais ce qu'ils ont vécu dans la chambre haute. sondern auch, was sie erlebt haben in diesem hohen Zimmer, in diesem Zimmer. C'est ce qui se passait dans la chambre haute qui a transformé leur vie. Das, was ihr Leben verändert hat, war, was da passiert ist, wo der Heilige Geist kam in diesem Raum. C'est pas les miracles qu'ils ont vécu au fur et à mesure de leur vie. Das Wichtigste war nicht die Wunder, die da stattgefunden haben. Das Wichtigste war, dass der Heilige Geist gekommen ist. C'est parce qu'ils ont laissé le Saint-Esprit prendre toute la place en eux. Und sie waren da mit offenen Herzen und haben dem Heiligen Geist den ganzen Raum geschenkt. Alors je voudrais te dire ce soir, Und ich möchte dir sagen, heute Abend, je n'ai ni argent ni or, ich habe heute Abend kein Geld oder kein Gold, das ich mitgenommen habe. mais ce que j'ai, je te le donne. Aber das, was ich habe, das übergebe ich dir, das schenke ich dir. Au nom de Jésus, lève-toi et marche. Im Namen Jesu steh auf und geh. Au nom de Jésus, lève-toi et Im marche. Namen Jesu steh auf und geh. Et je veux croire qu'il se passe quelque chose dans le cœur de plusieurs, Und ich glaube, dass jetzt im Herzen verschiedene Dinge passieren, où Dieu est en train de te réveiller. wo Gott dich wachschüttelt. Arrête de croire qu'il faut être parfait pour se lever et servir le Seigneur. Hör auf zu glauben, dass du perfekt sein musst, um aufzustehen, um den Herrn zu dienen. Obéis à Dieu. Sei ihm gehorsam. Fais ce qu'il te demande. Mach das, was er von dir verlangt. Mais lève-toi et marche. Aber fang an aufzustehen und geh. Lève-toi et marche. Steh auf und geh. Marche pour annoncer l'évangile. Wandle, um die frohmachende Botschaft zu verkünden. Lève-toi et marche pour prier pour ceux qui sont malades. Steh auf und bete für die, die krank sind. Lève-toi et marche pour Steh être auf un témoin partout où tu vas. und gehe, damit du ein Zeuge sein kannst, da wo er dich hingestellt hat. Dieu fait de toi le sel de la terre Gott et la lumière du monde. macht aus dir Salz und Licht der Erde. Arrête de croire que c'est pas possible pour toi. Hör auf zu glauben, dass es für dich nicht möglich ist. Arrête de croire que tu n'es pas assez capable pour vivre cela. Hör auf zu glauben, dass für dich es einfach nicht ausreicht oder dass du nicht in der Lage bist. Dieu va continuer à te transformer, c'est sûr. Gott wird dich auch weiterhin verändern. Mais Dieu veut surtout t'utiliser déjà aujourd'hui. Aber Gott möchte dich heute schon gebrauchen. Alors j'aimerais que nous puissions fermer nos yeux, Ich chacun lade d'entre euch nous. ein, einfach mal die Augen zu schließen zum Peut-être mon Abschluss. frère, si tu peux. Wenn du vielleicht eine Melodie spielen kannst. Dans Jean 9 au verset 4, il est dit, Johannes 9, Vers 4 steht geschrieben. c'est Jésus qui va le dire. Jesus spricht hier. Il faut que je fasse tandis qu'il fait jour. Wir müssen die Werke dessen wirken, der mich gesandt hat, solange es noch Tag ist. Les œuvres de celui qui m'a envoyé. Der mich gesandt hat, diese Werke muss ich tun. La nuit vient où personne ne peut travailler. Die Nacht kommt und da kann niemand mehr arbeiten. Pendant que je suis dans le monde, Solange ich in der Welt bin, je suis la lumière du monde. bin ich das Licht der Welt. Est-ce qu'on peut laisser ces paroles remplir nos cœurs? Mögen jetzt diese Worte unsere Herzen erfüllen. Il faut que je fasse tandis qu'il fait jour. Ich muss arbeiten, ich muss gehen, solange noch Tag ist. Arrête de repousser à demain. Hör auf, immer auf morgen zu verschieben. Arrête de te laisser envahir par tes peurs. Hör auf morgen zu schieben, was du heute tun kannst. Hör auf, dich zurückzuhalten wegen deinen Arrête Ängsten. de croire que tu n'es pas capable. Hör auf zu glauben, dass du nicht in der Lage bist. C'est le Saint-Esprit en toi qui te rend Das capable. ist der Heilige Geist in dir, der dir die Kraft schenkt. C'est le Saint-Esprit en toi qui te rend Das capable. ist der Heilige Geist in dir, der den Unterschied macht. Alors ce soir, Das heißt, heute Abend, si tu veux être un instrument entre les mains de Dieu, wenn du ein Instrument sein möchtest in Gottes Händen, si tu désires qu'il se passe quelque chose au plus profond de toi, wenn du dich danach sehnst, dass ganz tief in deinem Herzen was passiert, pour voir Dieu se manifester au travers de toi pour d'autres, um zu sehen, wie Gott sich offenbart durch dich für andere Menschen. si tu sens qu'il faut que tu fasses un pas, Wenn du jetzt verspürst, dass jetzt die Zeit gekommen ist, um einen Schritt zu tun, parce que oui, tu as reçu de Dieu, weil ja, du hast empfangen von mais tu Gott, te rends compte que tu ne donnes pas assez, aber du hast gemerkt, dass du nicht weitergibst oder du sehr wenig weitergibst. alors je t'invite juste ce soir Darum lade ich dich ein, heute Abend à te lever, aufzustehen. à te lever à ta place Steh auf an deinem Platz et à te tenir là devant Dieu. und stehe jetzt vor Gott. Est-ce que tu peux te tenir devant Dieu Steh jetzt ganz einfach vor Gott, nicht vor Menschen. tranquillement? Ganz ruhig. C'est le Saint-Esprit qui te parle. Das ist der Heilige Geist, der heute Abend zu dir redet. Il parle à ton cœur. Der ganz tief in dein Herz redet. Il parle à ton cœur ce soir. Er redet in dein Herz hinein.
Il y a une personne qui est là Es ist eine Person da heute Abend et tu te sens concerné par ce message und du fühlst dich angesprochen durch diese Predigt, parce que tu t'es laissé avoir par le péché. weil du wieder in Sünde gefallen bist. Tu es tombé dans le péché. Du bist wieder in Sünde gefallen. Tu as pris la décision d'arrêter, Du hast den Entscheid getroffen, aufzuhören. de stopper ton péché. Du hast gesagt, ich höre auf mit dieser Sünde. Mais aujourd'hui, il y a une culpabilité dans ta vie Aber heute ist wie eine große, du hast richtig schlechtes Gewissen. et qui t'empêche aujourd'hui de pouvoir servir le Seigneur. Und wie eine Last, die auf deinem Rücken liegt und du hast Mühe, dem Herrn zu dienen. Cette culpabilité te paralyse. Das schlechte Gewissen lähmt dich. Cette culpabilité t'empêche de pouvoir avancer avec Dieu. Das schlechte Gewissen hält dich wie zurück, dass du nicht mehr vorwärts gehen kannst mit dem Herrn. Le Seigneur te dit ce soir, Der Herr sagt dir heute Abend, je t'aime mon enfant. ich liebe dich, mein Kind. Je suis mort à la croix pour tes Ich bin péchés. gestorben am Kreuz für deine Sünden, für deine Je Schuld. t'ai emmené à la repentance. Ich führe dich und habe dich zur Buße geführt. Aujourd'hui, tu es pardonné, Heute bist du vergeben, lavé par mon sang, gereinigt durch mein Blut, qui a coulé à la croix pour das toi. geflossen ist am Kreuz von Golgotha. Alors aujourd'hui, lève-toi. Das heißt, heute steh auf. Lève-toi Steh auf. et serre-moi de tout ton cœur. Diene mir von ganzem Herzen. N'écoute pas les condamnations du diable. Hör nicht auf das schlechte Reden vom Teufel, die schlechtes Gewissen. Il veut te stopper, te Zuflüsse. freiner, t'arrêter. Er möchte dich bremsen, zurückhalten. Mais regarde à moi. Aber schau auf mich. Je veux t'emmener à me servir. Ich möchte dich weit führen. Ich möchte, dass du mir dienst. Les choses anciennes sont passées. Das Alte ist vergangen. Toutes choses deviennent nouvelles. Siehe, Neues ist geworden. Te dit le Seigneur. Alles ist neu geworden, sagt dir der Herr. Te dit le Seigneur parce Sagt qu'il dir der Herr, weil t'aime. er dich liebt. Seigneur, merci pour ta présence. Herr, wir danken dir für deine Gegenwart. Merci parce que c'est toi qui tends ta main sur tous mes bien-aimés qui sont debout. Du bist der, der die Hände legt jetzt für alle Lieben, die jetzt stehen. Saint-Esprit, merci parce que c'est toi qui leur parles. Heiliger Geist, du bist der, der redet heute Abend. C'est toi qui les remplis. Du bist der, der sie erfüllt. Et c'est toi qui les utilises pour proclamer l'évangile. Und du bist der, der sie gebraucht, um das Evangelium zu verkündigen. Saint-Esprit, accompagne-les Heiliger Geist, begleite sie au travers de signes, de prodiges et de mit miracles. Zeichen und Wundern. Mais que leur cœur soit attaché à toi. Möge ihre Herzen angeklammert sein Et an qu'ils dich. puissent être encouragés au travers de cette relation avec toi. Und dass sie wirklich ermutigt werden durch die Beziehung mit dir. Merci Saint-Esprit pour ta Danke, Heiliger présence. Geist, für deine Gegenwart. Merci Jésus pour ta présence. Danke, Jesus, für deine Gegenwart. C'est toi qui bénis mes bien-aimés, Du segnest unsere Lieben. qui poses ta main sur eux Du legst seine Hand über sie et qui les bénis. und du segnest sie. Et il y a aussi plusieurs, et le Seigneur me parlait cet après-midi pour cela. Und es gibt mehrere Personen und der Herr hat zu mir gesprochen heute Nachmittag. Il y en a plusieurs qui ont perdu le feu du premier amour. Es gibt mehrere, die haben verloren das Feuer der ersten Liebe. Il y a comme une lassitude qui s'est installée, Ihr seid wie kalt geworden. comme une habitude, une mauvaise habitude. Es ist wie zu einer Gewohnheit geworden oder zu einer schlechten Gewohnheit geworden. Et au fur et à mesure, tu as laissé les choses comme ça se dégrader. Du hast gewisse Dinge zugelassen in deinem Leben und heute bist du, wo du stehst. Tu sais au plus profond de toi-même que tu as perdu ce feu du premier amour. Tief in deinem Herzen weißt du, dass du das Feuer der ersten Liebe verlassen hast. Le Seigneur te dit, mais je t'attends dans la prière. Und der Herr spricht zu dir und sagt, ich warte auf dich im Gebet. Je t'attends avec larmes dans la prière. Ich warte mit Tränen auf dich. Ich warte, damit du kommst. Je t'attends avec un cœur ouvert dans la prière. Ich warte mit offenem Herzen im Gebet. Je veux te renouveler. Ich möchte dich erneuern. Mais je ne vais pas te renouveler dans l'église. Aber ich werde dich nicht erneuern in der Gemeinde. Je ne vais pas te renouveler simplement que quelqu'un prie pour toi. Ich werde nicht dich erneuern, weil jemand für dich betet. Mais je veux te renouveler dans cette intimité avec toi. Ich möchte dich erneuern in der Dans des Intimität. moments où je veux te visiter à In nouveau. der Stille, wo du ganz alleine mit mir sein wirst. Parce que je t'aime. Weil ich dich liebe. Parce que je t'aime. Weil ich dich liebe. Alors, va dans le lieu secret. Darum geh in den geheimen Ort. Cherche-moi de tout ton cœur. Geh in das stille Kämmerlein. Et je Suche me mich mit ganzem révélerai à Herzen. toi. Und ich werde mich dir offenbaren. Parce que je t'aime. Weil ich dich liebe. Parce que je t'aime. Weil ich dich Je liebe. veux rallumer ce feu dans ton Ich cœur. möchte wirklich diese Flamme ganz neu entfachen. Je veux rallumer ce feu dans ton cœur. Ich möchte eine Flamme entfachen. Te Diese dis le Flamme Seigneur qui entfachen. t'aime ce soir. Sag dir der Herr, der dich liebt. Seigneur, merci pour ta présence. Herr, danke für deine Gegenwart.
Seigneur, merci pour ta présence. Danke für deine Gegenwart, für dein Wirken. Seigneur, viens remplir tous mes bien-aimés qui Komm sont und erfülle debout. meine Lieben, die da stehen. Viens, Seigneur Jésus, leur parler. Komm und sprich du zu ihnen. Leur montrer, Seigneur, que tu veux les utiliser chacun d'entre Zeige eux. ihnen ganz neu, wie du sie gebrauchen möchtest. Oui, Seigneur, nous avons tous des talents différents. Ja, wir haben ganz verschiedene Talente Mais donne-nous de ne pas enfuir nos talents, de ne pas les cacher. und Gaben, aber hilf uns, diese nicht zu vergraben, zu verstecken. Mais donne-nous, Seigneur, de pouvoir les fructifier. Hilf uns, sie zu benutzen für De dein pouvoir les Werk, voir se multiplier. damit sie vermehrt werden. Seigneur, merci parce que nous sommes chacun d'entre nous des instruments entre tes mains. Danke, dass wir alle Instrumente in deiner Hand sein Et können. je te loue, Seigneur, parce que c'est ce que tu fais dans la vie de mes Ich bien-aimés. lobe und preise dich, weil du es vollbringst in unser Leben. Dans le précieux nom de Jésus. Im kostbaren Namen Jesu. Dans le précieux nom de Im Jésus. kostbaren Namen Jesu. Amen, amen, Amen. amen. Seigneur, merci pour tout. Danke, Herr Jesus. Merci, Danke. Seigneur. Danke, Jesus. Si mon frère, tu peux faire un chant. Wenn wir vielleicht jetzt noch ein Lied nehmen können. Restons dans la présence de Dieu. Lass uns wirklich die Augen, lass uns die Augen geschlossen halten und lass uns noch ein De Lied nehmen. croire que Dieu va encore parler à des cœurs. Und Gott möchte noch zu unseren Herzen reden. Oh, Du, oh Herr, meine Hilfe kommt von dir. Nur deinen Namen ruf ich an. Du bist mein Schild, o Herr, mein Leben geb ich dir. In Ewigkeit wirst du mein Alles sein. Meine Kraft bist du, o Herr, meine Hilfe kommt von dir. Nur deinen Namen geb ich an. Du bist mein Schild, o Herr, mein Leben geb ich dir. In Ewigkeit wirst du mein Alles sein.